Haushaft! Nehmt die Ziele ein! Wir verlieren Bravo! Wir werden beherrscht! Geht aggressiver vor! Wir erobern A! Wir erobern C! A gesichert! Achtung! Kürzeleinrichtung! Schüttel 6! Kürzeleinrichtung! Feuer wieder! Charlie wird gesichert! Wir erobern B! Ich steuere die Fernenkladung! Ich steuere den Fl head луч! S합니다! Wir erobern sie. Feindliches Spionageflugzeug über euch in Position. Feindliches Spionageflugzeug in Position Höhe 8000. Es ist noch nicht vorbei, schaltet euch neu, schlagt zurück. Geschütz verfügbar. Feindliches Spionageflugzeug verlässt das Einsatzgebiet. Feindliches Spionageflugzeug in Position Höhe 8000. Feindliches Spionageflugzeug in Position Höhe 6. Sammelpunktwechsel. Sichert das Zielobjekt. Nehme das Zielobjekt ein. Der Feind hat A. C, gesichert. Lagebericht. Napalmangriff nähert sich. Die feindliche Vorräte unterliegen. Der Feind hat B. Feindliche Spionageflugzeuge über euch in Position. Wir nehmen Bravo ein. Feindliche Fahnenlenkladung entdeckt. Spionageflugzeug in Bereitschaft. Geschicht verfügbar. Wir verlieren Sie. Eure Gaspersitzung ist zerstört. Spionageflugzeug in der Luft. Sensoren erfassen das Ziel. Der Geschütz wurde zerstört. Napalmangriff in Bereitschaft. Missionszeit des Spionageflugzeuge... Ja, wo man B? 555 im Zielgebiet. Da ist er unterwegs. Ach, lernt. Er ist zur Basis zurück. Inferno 1, 9. Spionageflugzeug fährt zurück zur Basis. B gesichert. Feindliches Spionageflugzeug im Anflug. Feindlicher Marschflugkörper startregistriert. Feind hat Bravo. Feindliches Geschütz im Einsatzgebiet entdeckt. Feindlicher Marschflugzeug im Anflugzeug im Anflugzeug im Anflugzeug im Anflugzeug im Anflugzeug. Wir verlieren die Schale. Oh, oh, oh. Ufff! Feindliches Spionageflugzeug im Anflug. Mehrere feindliche Spionageflugzeugkontakte. Wir verlieren sie. Initialisiere geschützt. Feindliches geschützt. Feindliches Spionageflugzeugkontakte. Wir haben das für diese Luft. Wir verlieren sie. Schwierige Zeiten erfordern schwierige Maßnahmen. Wir müssen das gewinnen. Wir müssen das gewinnen. Wir können das gewinnen. Das war's für heute. Das war's für heute.